Hermann Lönz Lebensregel Üb immer Untertinnigkeit bis an dein frühes Grab Und weiche keinen Finger breit vom Magistrate ab Sag immer Ja und dann nur Nee, bist du in Minderzahl Das schadet nichts und macht sogar ganz gut sich auch einmal Opposition ist pöbelhaft Nach eigener Meinung geht kein feiner Mann Im Gegenteil, das tut bloß ein Prolet Drum tue ruhig deine Pflicht, wie sich's für dich gehört Vielleicht wirst du Senator dann und stirbst einst hochgeehrt Und jeder, der dein Grab mal sieht, der zieht den Hut und spricht Er tat stets, was man ihm gesagt und sträubte nie sich nicht Er ward dem Magistrate nicht zum Ärger und zur Last Mit einem Wort, er war ein Mann, wie er aufs Rathaus passt Hermann Lönz Lebensregel Gelesen von Helge Heinold Gelesen von Helge Heinle